lassen. Gelbe Flagge in Sektor 1. Gelb in Sektor 1. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Fang jetzt an zu bremsen. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Chris, das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box.